Herzlich willkommen in Wien. Applaus! Kein Applaus? Aber ich befinde mich gerade vor der Wiener Staatsoper und da muss man einfach singen. Wir werden heute aber noch eine echte Staatsopernsängerin kennenlernen. Soll ich euch vorher noch ein bisschen etwas über die Wiener Staatsoper erzählen? Okay, die Mehrheit sagt ja. The Vienna State Opera is located on the so-called Opernring in the first district and was built in 1861 by the architects August Sickert von Sickertsburg and Eduard van der Nüll in the New Renaissance style. But as this new style didn't appeal to the people of those times at all, they heavily criticized this controversial building. Result: Eduard van der Nüll committed suicide and August Sickert von Sickertsburg died only a few weeks later because of a heart attack. So both architects died before their work had been accomplished. Yet on May 25, 1869, people celebrated the opening with Wolfgang Amadeus Mozart's Don Giovanni. Towards the end of World War II, air raids and bombings had destroyed most parts of the opera, and numerous unique costumes and props irretrievably went up in flames. However, Federal Chancellor Leopold Fiegel decided to rebuild the opera house. This time the architect was Erich Boltenstern. He'd been a bit luckier than his two predecessors. Years later, he was honored with the Grand Austrian State Prize for Architecture. Yet it took a couple of years until the opera house reopened on November 5, 1955 with the opera Fidelio by Ludwig van Beethoven. The best way to reach the opera is by the underground, the U4. Station Karlsplatz. For those who feel a certain need, well, here's the Operntoilette. Wisst ihr was? Wir haben Glück. Heute ist Tag der offenen Tür. Also schauen wir uns die Oper von innen an. Seht mal, hier ist die Garderobe der Opernsängerin Alexandra Reinbrecht. Grüß Gott, mein Name ist Sonja von Sonny TV. Darf ich Ihnen ein paar Fragen stellen? Ja, gerne, setzen Sie sich. Danke. Sie singen schon seit vielen Jahren an der Wiener Staatsoper. War dies schon Ihr Kindheitstraum? Also ich bin als Teenager oft auf den Stehplatz gegangen und habe mir vorgestellt, wie es wäre, in der Oper eine kleine Nebenrolle zu singen. Und heute singe ich die Hauptrolle in derselben Oper, in genau derselben Inszenierung. Ist doch traumhaft, oder? Sie hatten bereits Engagements auf der ganzen Welt. Was ist aber das Besondere an der Wiener Staatsoper? Ja, die Staatsoper hat einfach ein spezielles Flair. An anderen Theatern wird vergleichsweise sehr viel geprobt, was ich auch sehr befürworte. Allerdings kann das auch sehr nervig sein, wenn einer der Beteiligten nicht sich verwirklichen will oder so. Und in der Staatsoper hat man oft nur 3 Tage Zeit für eine Oper, also gibt es auch nicht viel Zeit, um ein Stück zu zerreden, und alle ziehen am Ende an diesem einen Abend an einem Strang. Könnten Sie uns vielleicht noch eine Kostprobe Ihres Könnens geben? Ja, gerne.
Ah, jetzt weiß ich, wo es ist. Vorzeichen. Wow, beeindruckend. So, und wir lernen jetzt noch ein bisschen Deutsch. Well, let's go straight to your homework. Im Winter kann man Ski fahren. Im Frühling ist alles grün. Im Herbst regnet es häufig. Im Sommer spielen die Kinder im Wasser. Grammatik. Today we'll learn a bit about the possessive pronouns. So it's again very important to know the correct articles. Das und der ist mein. Sächlich. Das Buch, mein Buch. Männlich. Der Baum, mein Baum. Die, Singular und Plural, ist meine. Weiblich. Die Katze, meine Katze. Plural, die Schuhe, meine Schuhe. Das ist mein Buch. Das ist dein Buch. Das ist sein Buch. Das ist ihr Buch. Das ist unser Buch. Das ist ihr Buch. Das ist euer Buch. Das ist ihr Buch. Das ist meine Katze. Das ist deine Katze. Das ist seine Katze. Das ist ihre Katze. Das ist unsere Katze. Das ist ihre Katze. Das ist eure Katze. Das ist ihre Katze. Das sind meine Schuhe. Das sind deine Schuhe. Das sind seine Schuhe. Das sind ihre Schuhe. Das sind unsere Schuhe. Das sind ihre Schuhe. Das sind eure Schuhe. Das sind ihre Schuhe. Hello, are you still here? I know it's been a bit much right now, but just repeat it a couple of times and you'll soon get better. Wiener Dialekt. So I think we already know enough nasty phrases in a Viennese dialect. Now I want to tell you some general things about Vienna. Fakten. In Wien gibt es 23 Bezirke. Der Stephansdom befindet sich im ersten Bezirk. Aufgabe. Please fill in the correct possessive pronoun. Das ist mein Haus. Das Haus. Mein oder meine. Das ist und so weiter. So, ich hoffe, die heutige Lektion war nicht zu schwierig. Aber nur so werdet ihr Fortschritte machen. Alles Gute und bis zum nächsten Mal. Tschüss, Baba!